Der Martin kriegt kalte Füße wegen seiner Bescheißerei und möchte ein ehrliches Wapperl auf sein Bier aufpicken. Das kriegt er aber nimmer hin und sein neues Bier wird falsch und verlogen ausgeliefert. Sarah versteht sich wieder recht gut mit der preußischen Wirtstieren. Aber der Gemüseauflauf, den was für die Prüfung lernen möchte, wird ein einziger Batz. Samt den kommt's aber gut durch. Die Landweiber haben der gefreut mit dem Kranzelbinden für ein Kindstaf, weil die Meeren nicht daherkommen und dann Rolli seine Mutter bloß ratscht und gleich von der Arbeit aufhält. Dafür bleibt's aber nachher länger und macht es wieder gut. Der Flori möchte seiner Gspusi das Faulenzen beibringen, aber das geht bei der nicht. Drum lässt er stattdessen ihre Kaffeetasse verschwinden. Und sie muss ihrer Geschichte nachgehen und find's schließlich wieder. Kathi macht sie über den Korbi lustig, weil den sein Handy einen altmodischen Klingelton drauf hat. Drum tut er derer sein Lacher drauf, wo's grunzt als wie eine Sau. Das spielt er die Leute vor und verzeiht vor ihren Geschämsterer, wie sie beim Brei einmal einen brutalen Scheiß lassen hat. Die Lansinger Burm haben scharf auf die preußische Wirtstieren, aber die tut's nix wie Pflanzen und der Blecker, weil's lesbisch ist. Drum hat Sarah Schiss, sie waret hinter ihrer her, aber da ist nix. Die Uri meint, die Wirtsleute haben ihren Namenstag vergessen und ist nachher recht froh, wie sie es mit ihren Kuchen überraschen. Der Sascha kommt wieder auf Lansing heim und versteht sich recht gut mit der Josie seiner Mutter. Und der Rosi stimmt recht, weil sie ihm gern zurückkommen möchte. Er will ihr aber nix.